Wow, die Bank war so nix! Ich haube sie gleich zweimal aus! Haha, wer sagt Verbrechen lohnt sich nicht? Wir sagen... Bleib sofort stehen, Duplikate! Deine Tage des Multiplizierens sind gezählt! Hast du kapiert? Hahaha, na schön, na schön, na schön! Kämpfen wir! Okay Mädels, Durchführung Operation Tempomat-Crash! Ja! Hä? Nein, was macht ihr da? Den Plan ausführen? Nein, tut ihr nicht! Der Plan verlangt rote, viertürige Limousinen, das sind blaue Coupés! Ist egal, und jetzt los, wir müssen endlich diese Verrückte unter die Reifen kriegen! Hey Mädels, warum verdoppelt ihr nicht einfach diese Idee? Ha! Das hat Spaß gemacht, Mädels! Aber ich hab ne Verabredung mit ner Kopiermaschine gern ein anderes Mal wieder! Auf keinen Fall, Duplikate! Ich hasse Fortsetzungen! Blossom! Ups! Zeit zum Teilen! Nimm zwei! Ich habe sie gefunden! Wirklich? Ich auch! Hä? Zweimal sogar! Hey Blossom, warum hat der Einbrecher den Boden aufgewischt? Weiß ich nicht Blossom, warum? Weil er einen sauberen Abgang machen wollte! Blossom mal drei kann nur zu einem Ergebnis führen! Ärger! Hm, also solange die Anzahl meiner Töchter einer Primzahl entspricht, ist für mich alles prima! Duplikates Strahl hat alle meine Albträume wahrgemacht! Das ist doch kein Albtraum! Jetzt müssen wir nie wieder putzen! Ich geh schon! Welpen zu verschenken für die ganze Nachbarschaft! Nein, danke! Du hast recht! Das ist ein Albtraum! Ja, Bürgermeister? Infernalus ist wieder zu Gange? Ui, wir sind unterwegs! Ei, ei, ei! Los geht's, Babs! Wann wird dieser Albtraum enden? Sprengen wir diese Dampfmaschine! He he! Der war gut! Wenigstens sind wir uns in einer Sache einig! In welcher? Fünf Powerpuff Girls bedeutet jetzt fünfmal böse Bubenhintern versohlen! Ja! Bist du bereit? Her damit! Und los geht's! Jetzt verkloppen wir ihn! Ja! Oh ja, holen wir ihn! Fünfmal! Hä? Wie? Wie? Was? Schön, dann geht doch! Schön werden wir! Schön! Schön! Komm mit, Babs! Wir gründen ein eigenes Superteam! Wir werden so ein tolles Duo, dass sie lauter Filme über uns drehen werden! Ich mag Filme! Sag todaierirn schon! Tschüss! Musik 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 Musik